Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 22 in der Co-op Season mit dem Schubs und es geht nach Monaco, also erwartet nicht, dass das Video lang wird. Es wird wahrscheinlich relativ kurzweilig werden. Noch kurz zu den R&Ds, also zu den Updates. Es sind immer noch die gleichen am Laufen bei mir wie das letzte Mal. Ich habe nur noch ein weiteres Chassis-Update reingeklatscht mit Gewichtsreduktion von der Motorhaube. Und dann hat sich's. Ich sollte aber mit diesen Updates eigentlich Aston können überholen. Ob das wirklich der Fall wird sein, sehen wir dann wahrscheinlich nach Monaco. Wahrscheinlich wird auch irgendetwas wieder falsch, wie immer. Und ja, jetzt bei dir aus noch. Ja, das Ding ist durchgekommen. Rear Wing Endplate, die ich hatte. Das Engine Cover ist noch dran. Nachher nochmal Chassis und Powertrain habe ich jetzt noch reingefetzt. Mit dem sollte ich sogar das viertschnellste Auto haben gegen Ende von dem Development Cycle. Wird aber safe nicht der Fall sein. Die anderen Teams haben safe auch noch etwas im Petto, wo sie machen. Sind wir einmal gespannt, was uns die Straße von Monaco können bieten. Ja, wahrscheinlich viel Wind und verlorene Frontflügel. Das glaube ich eben auch. Let's go! Let's go! So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying in Monaco. Und wie ihr gesagt habt, schüttet wie aus Kübeln. Wir sind zurück in der Stadt, wo ein Espresso 8 Euro kostet. Und ja, mal schauen, was wir jetzt hier werden reissen. Also, wir sind das Training leicht gefahren und da haben wir gesagt, wieso tun wir uns überhaupt das an, und haben dann nachher retired, weil ja, es bringt es eh nicht, weil der Gabo hat zwar perfekt formuliert. Ah ja, dort hat es wirklich ein Blitzli, lol. Gesagt, es hat ein Blitzli drin. Da habe ich noch nie gesehen. Also, der Gabo hat es vorher gut formuliert. Wir werden eh von Platz 19 und 20 starten und dann ist das Rennen eh schon gelaufen. Also von dem, ja, er hat es wirklich gut formuliert. Ja, dann gehen wir doch mal aus und versuchen da unser Glück, oder? Mit einer schnellen Runde. Ja, kommt gut. Nein, also Monaco, aber es ist so klar gewesen, dass wenn es mal wieder kommt, regnen, Monaco. Aber das ist gut, wenn wir das hinter uns, weil Monaco ist eh ein Grand Prix, den du immer kannst vergessen. Ich fahre da mal gerade im Sainz innen. Weißt du, aber wir fahren da, oder? In der echten Formel 1 hat es da jetzt wieder Zeltchen von der Box aufgestellt und wären nicht gefahren. Ja, Sainz, kannst du schon Gas geben, Kollege? Oder halt ein Ründli, mehr nicht. Oh! Im Tunnel ist rutschig. Im Ah, Tunnel? Ja, ich habe zum Glück nur den Frontwing verloren. Also Konditionen, das Wort gibt es gar nicht, glaube ich. Ja, im Englischen schon einfach. Aber that's Ja, it. Condition. Aha, so. Ja. Oi! Ui! Und Retire. Ja, das schon nicht, aber der Tunnel ist rutschig. Zum Glück habe ich nur den Frontflügel verloren. Alter, komm, ich tu auch retire. Oh, ich nicht mehr können bremsen. Ich tu auch retire, das hat keinen Wert. Scheiß auf Qualifying, Alter. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. What a qualifying yesterday for George Russell. He'll start today's race from pole position, and it's Charles Leclerc in P2. Looking down the rest of the grid, we have Tsunoda, Sainz, Valtteri Bottas, and Mick Schumacher. Fernando Alonso, Ocon, Hamilton, and Sergio Perez. Verstappen, Norris, Daniel Ricciardo, and Magnussen. Vettel, Zhou, Alex Albon, and Lance Stroll. Shepherd Bist du ein Ninja? and the real deal. It's almost time for those 5 red lights to go out then. Let's see who can prevail today. So. Du bist der Albon und ich bin der Stroll. Der Purzelstroll. Ja, wir müssen ja nicht viel sagen. Also, let's go. Trocken bleibt ja eigentlich. Weit werden wir aber wahrscheinlich nicht kommen. Und wir starten, glaub ich, ineinander innen. Eigentlich kann ich für 5 Laps fühlen. Ja, wahrscheinlich schon. Du startest aus der gleichen Box wie ich auch. Ja. Sehr schön. 22 Platz Gridstrafe. Ich bin hure verschrocken, Mann. Fuck! Bin zu weit vorne. Aber so etwas von zu weit vorne bist. Einen guten Start habe ich gehabt. Start gehabt, ey. Oh, shit, du bist Proper schon weg. weg. Weißt du was, ficke dich alle. Oh mein Gott. The underbody's taken a little damage. Unterbodenschaden auch. Hast du Front Wing Damage? Ja, voll. Ah, ich Dem sehe ist dich mir dort. auch scheißegal, dass ich da Illegal Overtakes gemacht habe. Oh, der bremst einfach am. Oh, der Mensch! Oh mein Gott! Engine off, engine off. Alter! Und ich hab gemeint, ich habe spät bremst. Oh, wieso hat der Guan Yu einfach aus dem Nichts aus hure früh abbremst? Sie hat gar nicht damit gerechnet. Wow! Alter! Ey, ja, wirklich, also ich schwöre auf alles. Also ich wollte wirklich nicht wollen crashen. Aber ich habe wirklich nicht damit gerechnet, dass der sich so früh abbremst. Schon gut, ich habe kein Damage. Oh! Jetzt habe ich 15 Sekunden Penalty. Penalty immer fürs Abkürzen. 15 Sekunden Penalties habe ich. Wow, shit, Alter. Also was ist das gewesen, Mann? Ah, die Sache sieht recht speziell aus. Ah, Ramponiert. voraussichtliche Boxenstopp-Strategie bei dir, hä? Runde 7 in Pits und neue Reifen. Der Norris ist geboxt, oder? Ja, kann ihm den Frontflügel wegfahren. Oh! Oh, der Max! Oh, shit, der Max ist auch weg mit seinem Frontflügel. Ich bin jetzt, wie sich gerade reingedrückt hat bei mir. Virtuell geben eigentlich. Ja, und vor allem ich habe ein Ding bekommen. Verwarnung. Ja, nicht nur das, ich mache sogar Punkte. Ich bin auf Platz 10. Wieso, was ist passiert? Alonso schaut. Und jetzt Safety Car, oder was? Nein, Du das bist in die bis jetzt Pits noch nicht. gegangen, oder? Wieso ist der Alonso rausgefallen? Keine Ahnung, das ist einfach Motorenproblem oder so. Gott, ich kann nicht mehr steuern. Da versuchen es immer. Soll jetzt ruhig. K-Mac. Wie machst du da? Und ich werde disqualifiziert. Ja, du ghostest wahrscheinlich dann plötzlich. Ah, schau, jetzt bleiben sie da. Und jetzt kommen Dings noch. Blue Flags kommen jetzt auch noch ins Spiel. Jetzt kommt der Safety Car. Jetzt könnte es wirklich heiß gehen, solange sie stehen. Ferrari steht. Ah, nein, fahrt wieder. Uiuiui. Er fährt einfach in mich rein. Ah, was hat denn der probiert? Ah, jetzt ist er vorbei, ja. Nein, Also du bremst rein. Sicher bremse rein. Uiuiui, jetzt verliert er die Position an Albon. Halt nochmal an. Ich habe schon so viele Verwarnungen, dass ich noch kein Dings bekommen habe. Kein Black Flag. Das Wunder. Ja, Teammate vorbeilassen da, komm. Sie ghosten doch nicht. Jetzt einer. Heckflügelschaden auch noch. Ocon. Oder wer das war, das muss nur auf die Eise gehen. Ja, jetzt wirst du wahrscheinlich Strafe bekommen, weil es nicht vorbeigelassen ist. Ja, super, jetzt hast du ihn kaputt gemacht. Ja gut, ist vielleicht auch besser, dann geht sein Fahrer nicht gerade zu. Ja. Na komm. Es wird traurig langsam. 10 Sekunden Strafe. Nein! Eine andere Seite! Jetzt hat er auch Front Wing Damage. Jetzt Jetzt kann ich nicht mehr kehren. Jetzt kann ich nicht mehr kehren. Jetzt geht er in die Box. Ah! Disqualifiziert. Schön ist es schön gewesen. So, aber Oh das gibt jetzt auch Gott, wieder so ein richtiges komisches Ding. Ergebnis. Aber ich check nicht, Dings, wie dass es nie ein Safety Car gegeben hat. Ja, das ist jetzt schon echt weird gewesen. Also im 21 hat es längstens einen gegeben. It's the one that everyone wants to win, and they've only It's the got one that everyone wants to win. Oh, der Leclerc hat sein Heimrennen Nein. gewonnen. Was für eine Wunschvorstellung von F1 22. Genau. Oh, Trotz diesen Bedingungen. beide Alter, Mercedes, Mercedes. Da, nicht schlecht. Tsunoda hat richtig verloren noch wegen dir. Ach, ja, das ist schon okay. Das ist gleich noch Platz 7. Wo ist der Albon? Ah, der ist auch letzter. Okay. Oh, letzt. Ja. Zusammen mit uns zwei. So, ja gut. Dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dem Chaosrennen in Monaco. Also mal schauen, wie lange das die Episode wurde ist, ob es unter 5 Minuten ist oder nicht, könnte ich mir noch gut vorstellen. Ja, mal schauen, was in Baku passiert. Fühle ich gar nicht die Strecke, das wissen ja viele. Der Gabo hingegen fühlt es. Darum mal schauen, wie es bei ihm läuft. Bei mir wird es sicher nicht laufen. Meine Strecken kommen dann später mal einmal. Und ja, dann würde ich mal sagen, was mit der Episode von F1 22. Danke vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Wie immer, vergesst nicht, das Video bewerten. Das Abo da lassen, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und das Video teilen, würde uns sehr freuen. Und natürlich auch supporten. Und wie gesagt, dann sehen wir uns wieder in Baku. Und bis dann sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao. Piggity, piggity, peace!